Hallo, ich hätte gerne a drink, a cocktail. Okay, ja. Ey, ey, nicht so viel. Eis. Ja, das macht 50 Franken. Für das? Du hast nichts drin, bro. Ah, das ist so. Das ist eine Verarschung, ey. Ah, nochmal eine, okay. Aber das mal ohne Eis gern. Hä? Ohne Eis. Nein, wir müssen Eis drin tun. Nein. Ach komm jetzt, fünf Eiswürfel. Kein einziges. Vier. Nein, null. Ich will null drin. Aber ganz auf, wie vorhin. Ja, ganz auf. Ja, ganz auf, ganz auf. Ja. Das wären 50 Drinks. Da in einem. Ja. Die Drink ist hure warm. Willst du nicht einen Würfel? Einen, einen. Ah, ja, komm, komm, machen wir einen. Einen, einen kannst du drin tun. Was suchen wir schon wieder im Wald? Wir suchen Pilze. Ach komm, das kann man im fucking Migros oder so. Es geht ums Erlebnis, Monsieur. Weißt, wenn man hier durch den Wald geht und sucht, oder? Stundenlang. Und im Migros gehst du nur rein und dann wieder raus. Und dann hast du es. Aber hier hast du etwas erlebt mit diesen Pilzen, verstehst du nicht? Es ist wie Fischen. Man muss Geduld haben. Bruder, ich fische nicht. Vor allem, Alter, wir suchen seit einer Stunde. Ich kenne Leute, die mehr Pilze an den Füßen als der Wald am Boden hat. Schau da, haben wir schon den ersten. Nein, der sieht nicht gesund aus, Alter. Der sieht so aus, als würde der dich gleich in die Hölle bringen. Bruh, tu den wieder weg, den kann man nicht essen. Excuse? Wer ist hier schon mehrmals Pilze suchen? Ich, also bitte. Und du bist bald heim, oder? Du, los, ich weiss, was ich mache. Okay. Und schon der zweite Pilz gefunden, schau mal. War schön, schau mal, schau mal. Danke. Fuck, bist du heim? Und wir müssen jetzt heim, komm, komm, wir gehen. Das war für nichts hier. Gib mir mal den scheiß Pilz. Ey, lies mal das Buch, Alter. Okay. Es ist richtig geil. Aber es gibt ein Problem. Was? Es ist kein Bruder! Geht? Ich weiß nicht. Sagst du mir? Bruh, was ist los mit dir? Was los ist? Was mit mir los ist? Hä? Wie war die Party gewesen gestern, hä? Oh, shit. Stimmt, du bist ja nicht da gewesen. Bist nicht eingeladen gewesen. Hey, die anderen nicht gesehen, du sollst kommen. Oh, es ist nicht schlimm. Es hat mich niemand eingeladen. Alle sind da gewesen. J. Ray, Mark, Do. Ausser dich! Ausser dich! Ausser dich! Oh mein Gott! Aber du hast doch gesagt, du gehst mit den Eltern essen oder so. Ja und? Ja und? Ich will gleich wissen, was los ist, oder nicht? Wir sind doch Freunde! Fuck, ey! Ja, die anderen, wir haben abgesprochen, dass der Jay die sagt, weißt? Also, ich habe nicht. Also ich hab gemeint, du bist informiert, weißt? Aber es ist Jason nicht schuld. Ich kann es nicht glauben, weißt? Es ist ja best gegangen. Meine Freundin hat mich verlassen, aber weißt du was? Fuck her. Weißt du, ich trinke kein Bier. Ich trinke Wein, Nigger. Weißt du, wenn du etwas willst, weißt du, dann sag ich, dann nimm's einfach. Mein Kollege hat eben mal so einen Backflip gemacht und dann habe ich einfach gesagt, das ist mega cool. Weißt du, entweder hat man Pilze gern oder gar nicht. Hey, aber André, Gopper, sich nochmal. Hast jetzt einfach Metall in die Mikrowelle da. Letztens hat mich ein Kollege gefragt, ob er kommen kann, und ich habe eine Cola und dann sind wir ins Kino gegangen. So wack. So, once upon a time. Ey, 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 Gil, ich habe einen Witz. Also, erzähl. Ja, sag. Der Vater zum Sohn: Wie eine Sechs. Ich habe. Weißt du, wie eine Sechs. Ich habe doch gelernt mit du. Hey Antoinette. Hey. Ich will fragen, was machst du am Freitagabend? Nichts, wieso? Ja, hättest du Lust, mit mir ins Kino zu gehen? Ja, sicher. Ja? Wer kommt denn noch? Ha? Wer kommt denn noch? Ne, ha? Ne, wer kommt noch? Nein, also ich. Oh, sag mir bitte, der David kommt mit. Kommt der David mit? Oder, oh nein. Oh, der andere, der Kollege, der ist so heiß. Der Kevin. Ja, mein Gott, wenn der Kevin würde kommen, oh mein Gott. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Scheiße. Sag mir bitte, dass Kevin kommt. Kannst du bitte Kevin fragen, ob er kommt? Bitte. Oh. Wollt jemand von euch weiterlesen? Oh, Scheiße. Also, Vincent, mach. Nein, dir, nicht er, bitte, nicht er. Es war im Sommer ein heißer Tag. Ich kam. Oh mein Gott! Es ist natürlich nicht dieser körperliche Vincent, es ist Fehler. Fehler. Das bist du. Ein Fehler. Das war auch ein Fehler gewesen, die lesen zu lassen. Wirklich, wir hören auf da mit dir. Fehler. Arschloch. Ey, wie kann man... Du, wie alt bist du? 18? Marco, mach weiter. Oh mein Gott, du bist Camerano! Oh mein Gott! Shit! Ja, wieso? Ey! Das ist Camerano! Du bist so lustig, sag etwas Lustiges. Warte, er ist wirklich lustig, er ist wirklich lustig. Das ist ein bisschen schwierig, so, weißt du. Ah, ich hab gemeint, er ist lustig. Sorry, ja. Bist gar nicht so lustig, ja. Fick dich. Arschloch. Fick dich, Bär. Hurensohn. Fick dich! Du bist gar nicht so lustig, Alter! Ich hab gemeint, hey, weißt du, ich hab meine Kollegen hergebracht und du bist gar nicht so lustig, G! Fick dich, Mann! Hasse dich. Fick dich. Das fragt man nicht. Man fragt nicht, wenn es lustig ist. So. Also, Gummibärli, Vinegar, Eistee. Das macht 9,90 Franken. Ja. Merci. Ja, hier. Meine Hand ist hier! Sorry, das ist ein Reflex. Bruder, nein, du bist blind! Alter, meine Hand ist hier! Was ist es? Ich habe meine Hand gewaschen, keine Angst! Ey! Meine Hand ist gerade hier gewesen, du hast... Beruhigt dich, sorry. Ja, ist nicht extra gewesen. Oh, ist nicht extra... Oh, ist nicht extra gewesen! Ah, Security! Was Security? Ah! Oh mein Gott! Wie hast du das geschafft, ey? Alter, ich weiß nicht, ich hab so genau und dann hab ich geschossen, Alter. Wow, bro, Alter, das ist sick gewesen! Gib, six! Yeah, fuck! Aber ey, ich hab nicht vergessen, wieso hast du mir nicht gegeben? Meine Augen ist Was ist? Ich weiß nicht, es regnet ein bisschen. Ja, voll, es regnet. Doch ist scheiße. Ja, es ist sehr scheiße, ich bin nass. Ja, hat so einen Regenmantel oder so anlegen. Ja, Schirm, ich bin nicht nass. Hat es nicht zwei Plätze unter dem Schirm, oder was? Der Schirm ist zu klein für uns zwei. Alter, du bist fast so egoistisch wie Rose in Titanic. Es hat genug Platz für zwei. Es hat genug Platz gehabt für Jack, das weiß jeder. Genau wie unter dem scheiß Schirm. Alter, jeder weiß, dass das ganze Teil wäre untergegangen. Das scheiß Brett wäre untergegangen, wenn der Jack wäre draufgegangen. Nein, es hat genug Platz gehabt. Jetzt lass mich unter die scheiß Schirm. Nein, sonst ist meine scheiß linke Seite nass, Alter. Ich mag nicht nass werden. Ah, so einer bist, hä? Sind wir nicht Kollegen, oder was? Mal sicher, aber weißt du, jetzt ist scheißegal, weil du bist jetzt eh schon nass. Wirst nicht nasser. Ich habe ein kleines Problem. Was habe ich Test? Immer noch nicht gelernt. Es ist Viertel ab neun gsi. Depressionen. Morgen bin ich krank. 20 Seiten zum Lesen. Ich kann nicht lesen. Viel Stoff. Ich hätte vor einer Woche so anfangen. Gabi, was willst du mal werden? Ich habe gar keine Wahl mehr. Strassenpenner. Ich habe Fieber. Ich kann morgen nicht in die Schule. Prognose sagen, ein kalter Einer. Nächstes Mal muss ich früher anfangen lernen. Niemals. Ich bin am Arsch. Vielleicht mache ich die ganze Nacht durch. Aber mein Bett sieht so gut aus. Ich liebe Schlafen. Scheiß auf das. Nein, ich will schon im Fall. Mit den Bildern auf dieser. Ich bin zu faul. Ja, keine Lust. Ich versuche einfach abzuschreiben. Gute Idee. Wie wenn der Lehrer mich verwütscht, ist scheißegal, weil ich bekomme eh einer. Nein, Gabriano, komm, lehr mal. Okay. Ein Neger hat vorhin Test gehabt. Katastrophe. Schande. Zum Grennen. Erstens, ich habe den Test angeschaut. Ich hab gewusst, muss links schauen oder rechts. Aber das Problem war, Melanie hat so klein geschrieben. Mohammed! Der hat auch nicht gewusst. Jedenfalls Habe ich nicht können abschreiben. Hoffnungslos. Ich bin der Letzte, der den Test hat abgegeben. Und der Mohammed natürlich auch. Ich habe gemeint, es ist okay gegangen. Bis ich aus dem Klassenzimmer bekomme. Hey Melchior, was hast du gehabt bei, wo wurde das Friedenabkommen unterschrieben? Also ich habe geschrieben bei Château de Versailles. Zum Glück, das habe ich auch. Was? Wieso? Was hast du, Gabi? Ich hab geschrieben, unten rechts. Oh. Jetzt kann ich nur noch hoffen, dass ich 3,5 habe. Was ist, Mohammed? Wo ist die Friedensfrage gewesen da? Was ist das? Das ist die vierte Frage gewesen. Die ist auf dem Vorderblatt gewesen. Aha! Ah! Bist du sicher? Zum Glück jetzt mal. Er hat mir gesagt, ich soll nach Hause gehen, weil es dringend war, oder? Und dann bin ich nach Hause geronnen. Geronnen? Geronnen. Versuch nochmal. Gerannt. Gerannend. Gerennen. Ah. Nochmal. Gerennen und domangt. Gewonnen. Aha, ein anderes Wort. Gesäckelt. Deutsch Nachhilfe, ja, merci. Ich hätte da einen Klient für Sie.